Moin, ich bin Tillmann von der Radelbande. Wir hatten in den letzten Wochen dieses Bike hier im Test, das Riso & Müller Transporter 2 65 mit dem smarten System. Und um das Fazit gleich vorwegzunehmen, es ist das beste Long John Lastenrad, das ihr aktuell von Riso & Müller bekommt. Und warum wir das glauben und welche Kompromisse ihr trotzdem eingehen müsst, darum geht es in diesem Video. Wir haben in den letzten Wochen alles mit diesem Bike gemacht, was man halt so macht. 6 Wochen knapp hatten wir es insgesamt im winterlichen Lübeck. Und das hat sowohl Starkregen, lang anhaltenden Starkregen, als auch Schneefall und gesalzene und gestreute Straßen mitgemacht. Als auch natürlich alle unsere Aufgaben erfüllt, die wir so als Familie ohne Auto an so ein Lastenrad stellen. Das hier ist übrigens nicht das erste Video zu diesem Fahrrad, sondern ich habe euch das schon einmal komplett in allen Einzelheiten vorgestellt und auch einen Fahreindruck gegeben. Auf diese Details gehe ich nicht nochmal ein. Guckt einfach das erste Video, dann wisst ihr schon mal Bescheid, worum es sich dreht. Und ich habe das erste Video nochmal neu und leicht verändert hochgeladen. Das verlinke ich jetzt einmal hier oben. In diesem Video wollen wir das Rad nämlich einmal bewerten, und zwar nach der Radelbande Bewertungsmatrix. Das sind 2 übergeordnete Kategorien mit jeweils 5 Kriterien. Einmal Lastenrad, wir fangen mit Fahrrad an, einmal Fahrrad und einmal Lastenrad. Aber bevor wir auf diese Bewertung eingehen, habe ich einmal 3 Alternativen für euch. Einmal den absoluten Klassiker, das Bullet. Höchst frei und individuell konfigurierbar mit vielen verschiedenen Boxoptionen, auch von Drittherstellern, ist das so natürlich der OG der modernen Cargo-Bikes, zusammen mit dem Urban Arrow vielleicht, aber er ist ähnlich variabel in der Boxgestaltung wie dieses Fahrrad hier. Die zweite Alternative ist das Cube Cargo Hybrid. Das habe ich euch vor ein paar Jahren auch mal im Test vorgestellt. Ist ebenfalls ein deutscher Hersteller, wird in Deutschland montiert, hat vielleicht ein bisschen anderen Fokus, ähnelt sich aber in der Ausstattung und in der Konzeption ziemlich zu diesem Fahrrad. Und die dritte Alternative ist das Carcon Classic. Wir hatten das Carcon Cruise im Test, das mit einer EPP-Box kommt ohne Tür. Das Carcon Classic ist aber das erste Lastenrad, das ich kenne, mit einer Tür in der Seite. Und diese Tür, die macht im Alltag schon mal einen Unterschied. Das Rad ansonsten ist komplett anders aufgebaut zu diesem Fahrrad, aber auch in einem ähnlichen Bereich, in einer ähnlichen Auslegung als Family Long John. Das ist so das Umfeld, in dem sich das Riso & Müller Transporter bewegt. Beginnen wir aber mal mit der Radelbande-Bewertung, und zwar mit der Fahrdynamik. Das Riso & Müller Transporter ist sehr nah am Optimum, wie ein Long John Cargo Bike fahren kann. Die Sitzposition eignet sich sowohl für große als auch für kleine Leute richtig gut, und man kann jeweils entscheiden, ob man eher aufrecht oder eher sportlich sitzen möchte. Wenn man dann damit fährt, dann ist die Lenkung straff abgestimmt und es lenkt trotzdem bereitwillig ein. Der Komfort ist gegeben durch die Federgabel vorne, die natürlich keine Wunder vollbringen kann, aber sie nimmt die größten Unebenheiten raus, und auch eine Federsattelstütze haben wir in den 6 Wochen unseres Tests nicht vermisst. Auch von allen anderen Riso & Müller Long Johns habe ich mich hier drauf am wohlsten gefühlt, und Lea eben auch mit ihren 1,62 Meter. Der Motor trägt natürlich ebenfalls zum Fahrerlebnis bei. Der ist nicht nur sehr leise, sondern auch mehr als ausreichend kräftig. Mit 75 Newtonmeter hier in der Version mit dem smarten System hat er genauso viel Drehmoment wie der ganz alte Performance CX. Ihr wisst schon, der mit dem kleinen Ritzel. Aber wo dieser Motor nicht rankommt, ist bei der Feinfühligkeit oder der Sensibilität. Das Ansprechverhalten des Motors ist einfach nicht auf einem Niveau mit dem Cargo Line oder dem Performance Line CX. Und das Problem ist auch, man kann sich nicht darauf einstellen, dass man irgendwie eine halbe Kurbelumdrehung braucht oder eine Viertelkurbelumdrehung braucht, damit er einsetzt. Sondern mal ist es eine Viertelumdrehung, mal eine halbe Umdrehung, mal 1 1/4 Umdrehung, bis der Motor einsetzt. Aber auch andere Male ist er sofort da. Es gibt einfach keinen Gewöhnungseffekt. Selbst nach 5, 6 Wochen kommt es immer wieder vor, dass man antreten möchte und der Motor lässt einen so ein bisschen hängen. Das ist jetzt nicht unbedingt das Problem von Riso & Müller, sondern eher von diesem Performance-Line-Motor,
der in leichteren E-Bikes super funktioniert. Da fällt es überhaupt nicht auf. Aber wenn hier 2 Kinder und Gepäck drin sind und der Mensch auf dem Sattel auch nicht sonderlich leicht ist, dann ist das schon auffällig und ab und zu unangenehm. Die Übersetzung hier bei der Version mit Enviolo kann es auch nur teilweise ausgleichen. Sie ist zwar dafür ausgelegt, um auch stärkere Steigungen mit einer recht hohen Trittfrequenz hochzukommen, aber am oberen Ende fehlt dann halt für Geschwindigkeiten ab 30 km/h, also wenn ihr bergab fahrt, fehlt dann so ein bisschen Übersetzung. Aber da würde ich dann sowieso rollen lassen. Die Reifen, die sind richtig gut geeignet. Jetzt auch für das Winterwetter hatten wir kein einziges Problem. Wir sind auch über Schnee gefahren damit. Wir sind nicht weggerutscht. Auch wenn die Pickup-Reifen natürlich nochmal etwas besser auch für das Gesamtgewicht geeignet wären. Was auch noch gut ist, ist die große Bodenfreiheit. Also selbst Kanten, steile Garagenabfahrten sind hier mit dem Transporter kein Problem. Da kommt man teilweise auch die ein oder andere Treppenstufe mit runter. Das hat mir richtig gut gefallen. Also von der Fahrdynamik gibt es ein bisschen geteiltes Bild. Wenn es rollt, dann ist es richtig klasse, funktioniert richtig gut. Aber die Anfahrproblematik ist einfach nicht von der Hand zu weisen. Der zweite Punkt der Bewertungsmatrix ist Design, Konstruktion und Innovation. Und ich sage mal so, das Riso Müller Transporter heißt nicht umsonst Transporter. Eine Design-Ikone wird es nicht mehr, aber das will das Rad auch gar nicht sein. Hier wurde wirklich der größtmögliche Wert auf Nutzwert gelegt. Merkwürdige Doppelung. Und Riso Müller bekommt es hin, sehr viel Variabilität und Nutzwert auf ein verhältnismäßig geringes Gesamtmaß zu bringen. Auf der einen Seite dadurch, dass im Vergleich zum alten Paxter das Hinterrad von 27,5 Zoll auf 26 Zoll geschrumpft ist. Damit haben jetzt alle Long Johns von Riso Müller 26 Zoll Räder hinten. Als Resultat ist das hier ein verhältnismäßig kurzes Bike und das merkt man auch im Alltag und das sieht man auch optisch so ein bisschen. Das Rad wurde auch so konstruiert, dass man an alles gut rankommt, um die Standzeiten möglichst gering zu halten, was natürlich gerade im gewerblichen Einsatz wichtig ist. Bei der Innovation haben wir hier das smarte System, das ist definitiv zukunftsfähig und auch die Möglichkeiten, die der eigene RX-Chip bietet mit dem Tracking etc. Und damit ist das Rad in dieser Version mit dem smarten System auch definitiv für die nächsten Jahre gerüstet. Ansonsten aber ist es halt wirklich äußerst sachlich gezeichnet. Auch die Rahmenfarben mit Schwarz und Weiß sind nicht außergewöhnlich, aber mir gefällt es insgesamt sehr gut, eben weil hier Form follows Function ziemlich stark umgesetzt wurde. Und so ein VW Transporter ist ja auch nicht deswegen beliebt, weil er so ultra hübsch designt ist, sondern weil die Dinger einfach ultra praktisch sind. Und das ist hier eben auch der Fall. Und der nächste Punkt ist die Ausstattung. Und hier merkt man bei dem einen oder anderen Punkt, dass das Rad etwas unterhalb des Paxter und des Load angesiedelt ist. Denn der Sattel, der fasst sich insgesamt schon okay an, ist aber verhältnismäßig einfach und auch die Griffe wirken so ein bisschen speckig und sind einfacher als die Ergon-Griffe, die bei den höherpreisigen Rädern verbaut sind. Die Pedale allerdings, die sind insgesamt gut. Die scheinen sehr langlebig zu sein und damit hatten wir überhaupt keine Probleme. Das Purion-Display ist eine sehr gute Wahl bei diesem Fahrrad und das Coole ist auch, dass ihr, wenn ihr ein größeres Display haben wollt und etwas größere Zahlen braucht, ihr dann auch kostenfrei auf das Intuvia 100 wechseln könnt. Bei der Batterie bzw. dem Akku war es so, dass wir mit 545 Wattstunden ca. 30 bis 35 Kilometer weit gekommen sind im Alltag. In den meisten Fällen, ja, ich gebe es zu, im Turbo-Modus, aber auch mal im Auto-Modus oder im Sport-Modus. Man muss allerdings auch dazu sagen, dass wir über lange Zeit jetzt Minusgrade hatten, also sehr tiefe Temperaturen und wir viel natürlich in der Stadt gefahren sind. Wenn ihr allerdings jeden Tag längere Strecken habt und auch mal 50 Kilometer an einem Tag schaffen wollt, würde ich definitiv den größeren Akku empfehlen, der dann 750 Wattstunden bietet. Und das Coole ist, ab Februar 2024 wird auch die Doppelakku-Option freigeschaltet wohl von Bosch. Und dann könnt ihr auch das smarte System in diesem Rad mit dem Doppelakku hier bestellen. Ist für die meisten wahrscheinlich nicht notwendig, aber das Schöne ist, dass sich der Akku eben auch leicht entnehmen lässt und sich leicht dann auch in der Wohnung laden lässt und man nicht irgendwie groß was ausbauen muss. Also für uns hat diese Akkukapazität gereicht. Ich könnte mir aber vorstellen, dass es für einige eben nicht reicht.
Bei der sonstigen Ausstattung wie den Lichtern oder auch den Bremsen merkt man auch, dass es sich hier um das Einstiegs-Long John von Riese & Müller handelt. Aber mehr dazu am Ende des Videos im Punkt Sicherheit. Und der nächste Punkt in der Bewertungsmatrix ist der Preis. Das Transporter ist zwar das günstigste Long John von Riese & Müller, aber es ist kein günstiges Lastenfahrrad mit knapp 7.000 € in dieser Ausstattung. Die günstigsten Long Johns mit einer ähnlichen Ausstattung kosten um und bei 5.000 €, dann auch mit einigem Zubehör, dann allerdings nicht unbedingt mit einem Bosch-Motor etc., sondern dann mit etwas günstigeren Motoren. Die teuersten Long Johns gehen aber dann entsprechend ausgestattet auch bis über 11.000 € hoch. Also man muss schon sagen, dass sich dieses Rad in dem unteren Bereich der Long John E-Lastenräder befindet. Das zeigt aber auch, auf welchem Preisniveau sich allgemein diese Räder aktuell befinden. Die meisten sind in dieser Ausstattung zwischen 6.500 und 7.500 € teuer, bieten dann aber im Vergleich häufig noch im Detail eine etwas bessere Ausstattung. Also beim Transporter ist es jetzt so, dass ihr für unter 7.000 € in dieser Ausstattung oder unter 6.000 € als nackter Hirsch ein insgesamt gut funktionierendes, in Deutschland montiertes Long John Lastenrad bekommt. Bei dem Preis würde ich mir aber schon wünschen, gerade wenn es sich hier um den Einstieg handelt und um ein gewerblich genutztes Lastenfahrrad, dass da zumindest die Bremsen Cargo-Bike-spezifischer wären oder auch der Cargoline-Motor mit drin wäre. Für diesen Preis bekommt man dann aber auch ein Rad, das einen tendenziell nicht im Stich lässt. Wo wir beim nächsten Punkt wären, Qualität und Wartung. Das Rad hat uns in den letzten Wochen trotz der teilweise widrigen Bedingungen nicht im Regen stehen lassen. Und das meine ich nicht nur sprichwörtlich. Der Riemen und die Enviolo sind äußerst wartungsarm, die Lackierung des Fahrrads ist gut ausgeführt, die Rahmenqualität mit den Schweißnähten, den einzelnen Verbindungen, die passt insgesamt gut. Und das ganze Fahrrad ist halt sehr stabil gefertigt. Hier sollte man auch auf Dauer keine großen Probleme haben. Auch gibt es keine Scheuerstellen, die auf Dauer irgendwelche Probleme verursachen könnten, sondern ich habe das jetzt sehr dreckig gemacht, aber ich werde das einmal richtig abspülen und sauber machen und dann sieht es quasi wieder wie neu aus. Also hoffe ich. Eine Komponente könnte allerdings nicht mithalten, mal wieder muss man sagen, und das ist die Federgabel. Denn die hat schon in den ersten Wochen der Nutzung hier Rostansätze. Das betraf jede Santo Mobi 32 Federgabel, die wir in den letzten Jahren im Test hatten. Die hatten alle dieses Problem. Da würde ich mir einfach mittlerweile die Santo Mobi 34 wünschen, die zumindest eine bessere Beschichtung hier bei den Rohren hat. Was dann auch, wo wir hier gerade vorne sind, aufgefallen ist, dass das Schutzblech hier vorne, könnt ihr jetzt gar nicht sehen, da vorne etwas länger sein könnte, denn der Dreck wird hier unter die Box in ziemlich großen Mengen gesprüht und trifft dann genau den Lenkmechanismus am hinteren Steuerrohr und auch die Füße der Person auf dem Sattel. Und ein letzter Punkt hier vorne, die Tektro-Bremsscheiben haben ebenfalls unter dem Wetter gelitten. Das ist erstmal per se nicht schlimm, aber die ganze Bremse ist auf Dauer der Belastung dieses Cargo-Bikes wahrscheinlich nicht gewachsen und würde ich, wenn das mein Rad wäre, auf ein standfesteres Modell umbauen. Also bei der Qualität gibt es schon den ein oder anderen verbesserungswürdigen Punkt, gerade bei den Anbauteilen. Also ein Punkt, den man halt wirklich sagen muss, es gibt auch 2024 kaum gute Cargo-Bike-Federgabeln. Warum? Keine Ahnung. Und damit wären wir jetzt beim Themenbereich Lastenräder und bei dem Punkt Variabilität. Und quadratisch, praktisch, gut, erinnert nicht nur an Schokolade, sondern auch an die Box dieses Fahrrads. Denn mit 60 x 60 cm ist es so ziemlich quadratisch. Und das Tolle ist, dass sich eine Eurobox nicht nur längs, wie bei den meisten anderen Long John Lastenrädern, irgendwie reinstellen lässt, sondern auch quer. Ohne Probleme. Und die wackelt nicht und hier hinten können dann noch Taschen etc. hingestellt werden. Allerdings ist jetzt nicht mehr so viel Platz für Kinderbeine. Aber das ist in den meisten Fällen auch gar nicht notwendig, denn diese Laderaumunterteilung, die ich euch im ersten Video gezeigt habe, die ist wirklich genial. Da können nicht nur dann Kinder hier hinten drin sitzen und irgendwelche Sachen hier vorne, sondern man kann eben auch Ladegut dann voneinander trennen, damit nicht alles wild durch diese Box herumfällt. Also große Gegenstände lassen sich hier einfach einladen und diese Box
die fühlt sich auch insgesamt sehr stabil an. Also das Material, das gibt ein bisschen nach, aber insgesamt hat es schon echt Substanz. Und diese Box lässt sich dann auch noch verhältnismäßig einfach vom Rahmen trennen, wenn man das irgendwann nicht mehr braucht. Und man kann halt nicht nur diese Ladefläche oder diese Box hier vorne verwenden, sondern auch den Gepäckträger, der für 20 Kilogramm nur freigegeben ist, aber damit trotzdem genug Kapazität bietet für einige Sachen hier oben drauf. Ein Korb zum Beispiel mit dieser MIG HD-Schnittstelle oder Packtaschen an den Seiten, die sich einfach reinhängen lassen, wie zum Beispiel der wundervolle Red Rebane Purist Exo. Rabattlink in der Beschreibung. Und wenn es doch mal etwas mehr sein soll, ist das Transporter auch für den Anhängerbetrieb freigegeben. Aber eins der coolsten Features ist diese Tür hier. Denn damit lässt sich nicht nur die Ladefläche nochmal anders nutzen und anders beladen, sondern natürlich auch lebendige Last kommt hier einfach rein. Und damit sind wir jetzt beim Punkt Kindersitze. Hier hat uns gut gefallen, dass die Sitzbank wirklich außergewöhnlich breit ist. Beide Kinder saßen hier mit ihren Schneeanzügen, mit den Winterklamotten drin und haben sich nicht die ganze Zeit gekabbelt, dass die eine Person der anderen irgendwie besonders viel Platz wegnimmt. Und das ist außergewöhnlich bei unseren Kindern. Außerdem hat uns gut gefallen, dass die Sitzbank oder die Rückenlehne wirklich hoch genug ist, hier dann so eine kleine Stufe bietet, damit der Helm ein bisschen Platz findet. Und beide Kinder, sowohl die große als auch die kleine, haben hier sehr bequem drin gesessen. Die Gurte sind ebenfalls gut anlegbar, haben einen guten Verstellbereich und kommen von schön weit oben, sodass sie auch definitiv nicht von den Schultern rutschen können. Das ist alles sehr durchdacht und sehr gut. Die Kinder sitzen hier wirklich gemütlich. Das Einzige, was halt vorkommen kann, dadurch, dass die Rückenlehne so steil ist, wenn ein Kind einpennt, dann fällt der Kopf halt die ganze Zeit nach vorne. Aber damit ist das Transporter auch nicht alleine. Die Kinder haben nach vorne genug Platz auch für längere Beine, aber wenn man diesen Fußraum nutzen möchte, ist uns aufgefallen, dass der auch genug Platz bietet für 4 Kinderfüße nebeneinander und es da auch keine Streitereien gibt. Und unsere fast 6-Jährige hat auch hier mit dieser Laderaumaufteilung bequem drin gesessen. Selbst mit ihren Winterklamotten kamen die Knie hier vorne nicht gegen. Also ich schätze mal, dass gerade dann, wenn es wärmer ist und sie nicht so dicke Klamotten tragen müssen, dass dann auch 7-Jährige noch, in der Größe natürlich, hier hinter dieser Laderaumabtrennung genug Platz finden. Und wenn es dann doch eben zu wenig Platz ist, dann kann man das hier immer noch hochklappen und die Kinder haben dann noch mehr Platz für ihre Füße und Beine. Also insgesamt sehr viel Platz für Kinder, viel mehr Platz als diese 65 cm Ladeflächenlänge erstmal vermuten lassen. Ein paar Punkte sind uns dennoch aufgefallen. Also hier die Sitzfläche, die ist sehr angenehm bequem gepolstert, die wird auch nicht sonderlich kalt. Wenn hier allerdings mal Wasser drauf kommt, dann lässt sich das nicht einfach mit einem Wisch trocknen, sondern eine gewisse Feuchtigkeit bleibt immer noch in diesem Material und braucht ein bisschen, bis es komplett getrocknet ist. Eine Babyschalenhalterung, eine dedizierte, gibt es für das Transporter 65 auch nicht. Hier gibt es aber die Möglichkeit, dann mit einer Weberschale zu arbeiten, die man dann hier in diesem Innenraum verzurren kann. Da muss man sich allerdings selber was überlegen. Und ein drittes Kind kann man hier nicht reinsetzen und auch der Gepäckträger ist nicht für den Kindertransport freigegeben. Allerdings, wie eben schon in dem Punkt davor gesagt, gibt es halt die Möglichkeit, einen Anhänger hinterherzuziehen, sodass man trotzdem mit 4 Kindern unterwegs sein könnte. Und halt diese Tür, die war der absolute Bringer. Die lässt sich halt auch von den Kindern nach etwas Eingewöhnung einfach öffnen. Sie kommen aber während der Fahrt nicht so einfach daran, erst wenn sie sich sehr weit strecken, aber das merkt man dann auch vom Sattel aus. Das einzige Problem, was sie immer hatten, dass sie immer an der Tür sitzen wollten. Und bei 2 Kindern geht das halt nicht, es gibt aber nur eine Tür. Eine zweite Tür, zumindest als Option, wäre aber irgendwie noch cool. Apropos Option, da wären wir jetzt beim Punkt Zubehör. Denn das Zubehör macht das Lastenrad. Und ich setze mal das Verdeck einfach mal wieder drauf. Und das Schöne ist, hier bei dieser Konstruktion, die ist zwar super einfach, aber auch super, super schnell montiert und auch schnell geöffnet und geschlossen, wenn man die Kinder ein- und aussteigen lässt.
Das Coole ist auch, das habe ich euch im ersten Video noch gar nicht gesagt, es gibt die Möglichkeit hier die Tür zu öffnen, während das Verdeck montiert ist. Dann können die Kinder schon mal reinschlüpfen. Die Tür geht allerdings nicht besonders weit auf und man kann sie dann auch nicht anschließen. Ist aber so ein kleines Detail, wenn die Kinder irgendwie vom Spielplatz selber schon mal einsteigen wollen. Dann, wenn man dieses Verdeck auf der einen Seite öffnet und dann hier das einmal umschlägt, dann ist die Öffnung auch groß genug, um Kinder von draußen aus einfach anzuschnallen oder reinzusetzen. Das Regenverdeck, das gefällt mir richtig gut. Es ist so simpel gestaltet, bietet aber echt eine tolle Abdeckung der Box und viele Möglichkeiten, um es auch zu verstellen. Denn ein Punkt, den ich euch ebenfalls im ersten Video nicht gesagt habe, weil ich den nicht kannte, ist, dass es auch eine Möglichkeit gibt, das Verdeck in eine Parkposition zu bringen, falls es regnet. Und dafür muss man den Lenker einmal runterstellen, zieht das Verdeck dann hier einmal runter, öffnet hier diesen Straps und macht den weiter und kann dann das hier runterziehen. Und das Regenverdeck sitzt dann deutlich näher an dem Lenker und bietet so eine noch bessere Abdeckung der Box. Denn bei Regen, wenn das Rad irgendwo steht, kann es schon mal vorkommen, dass Regen reinkommt, besonders bei so waagerechten Regen, den wir hier im Norden ab und zu mal haben. Aber das ist eine ziemlich coole Möglichkeit und die nächste coole Möglichkeit ist natürlich auch, dass sich das Regenverdeck insgesamt nochmal deutlich weiter nach oben stellen lässt, sodass man auch vom Sattel aus leichter auf das Display und in die Box gucken kann. Das habe ich ja im ersten Video bemäkelt, ist aber tatsächlich einfach eine Einstellungssache. Auch funktional ist das Regenverdeck des Transporter richtig gut. Das ist hier richtig dickes Material. Erst nach mehreren Stunden starkem Dauerregen kommen die ersten Tropfen hier durch die Nähte in den Innenraum rein, verfangen sich hier unter diesem Gepäcknetz, das hier oben ist, und tropfen dann nach und nach in die Box rein. Aber das ist auch wirklich eine außergewöhnliche Situation gewesen. Im Alltagsbetrieb während der Fahrt kommt hier wirklich kein Regen rein. Das Einzige ist, dass hier natürlich, dadurch, dass hier zu den Köpfen der Kinder so eine gewisse Lücke ist, dass es hier schon ein bisschen Zug geben kann. Ansonsten kann sich das Rad natürlich individuell konfigurieren lassen mit den verschiedenen Boxoptionen und auch wenn ihr es als Gewerbetreibende nutzen wollt, gibt es ja nochmal andere Optionen. Mir fehlt im Grunde nicht viel. So ein paar Flaschenhalterösen wären noch ganz gut, um irgendwelches Zubehörs, Faltschloss zum Beispiel irgendwo zu installieren. Und hier auf der Rückseite hätte ich ganz gerne nochmal so die ein oder andere Möglichkeit, um ja, irgendwelche Dinge einfach irgendwo reintun zu können, irgendwelche Taschen oder so. Vorne allerdings durch diese Laderaumunterteilung und auch dieses Netz hier oben im Dach gibt es schon einige Möglichkeiten, damit Kinder ihren Kleinkram verstauen können. Also insgesamt vom Zubehör sind wir sehr zufrieden. Das ist gut verarbeitet, das ist angemessen eingepreist und der Konfigurator von Riso Müller funktioniert ebenfalls gut, dass ihr schon vorher sehen könnt, was euch da erwartet. Und da sind wir jetzt beim vorletzten Punkt, Parken und Rangieren. Irritierend ist so ein bisschen bei dem Transporter 65, dass der Lenkeinschlag nach links und rechts unterschiedlich groß ist. Also nach rechts ist er deutlich größer als nach links. Und damit kann man nach rechts deutlich einfacher rangieren, aber der Lenkeinschlag ist auch so groß, dass es sich verhältnismäßig einfach auch auf kleineren Flächen rangieren lässt. Und das Rad ist auch nicht so übermäßig schwer, sodass das Heck, zumindest wenn man eine gewisse Kraft hat, sich auch schnell nochmal so ein bisschen umsetzen lässt, falls man es braucht. Aber durch die geringe Gesamtlänge lässt es sich auch auf kleineren Flächen doch recht einfach rangieren. Der Ständer ist gelungen. Auf der einen Seite hat er einen sehr breiten Stand, damit das Rad auch nicht umkippt, wenn die Kinder von der Seite einsteigen. Auf der anderen Seite lässt es sich auch einfach auf den Ständer bringen, durch diese zusätzlichen Streben, die links und rechts auf beiden Seiten des Ständers vorhanden sind, kann man einfach runterdrücken und zieht das Rad dann einfach auf den Ständer. Und selbst wenn es beladen ist, gelingt das verhältnismäßig einfach. Man muss einen gewissen Widerstand überwinden, wenn man das Rad dann wieder auf den Ständer bringen möchte. Aber dafür steht es auch dann sicher, wenn hier wirklich Action in der Box ist, meinetwegen durch einen großen Hund oder durch zwei rangelnde Kinder. Das hat mir sehr gut gefallen. Das ist ein sehr guter Ständer,
der auch verhältnismäßig einfach konstruiert ist. Also das hat Riso Müller echt drauf. Wenn ihr dann einen Parkplatz gefunden habt, gibt es mehrere Möglichkeiten zum Anschließen. Auf der einen Seite ist halt hier immer ein Speichenschloss mit dabei. Das finde ich sehr gut und das ist auch gleichschließend mit dem Akkuschloss, sodass ihr dann nicht mit mehreren Schlüsseln hantieren müsst. Und für einen gewissen Aufpreis gibt es dann diese Tasche dazu, wo noch eine Schlosskette mit drin ist. Und die haben wir auch im Alltag fleißig verwendet und so lässt sich das Rad auch quasi überall gut abstellen. Und wenn ihr noch mehr Möglichkeiten braucht, dann gibt es auch hier die Möglichkeit, einfach ein Schloss durchzuziehen. Vorne allerdings ist es dann wieder schwieriger, da gibt es keine Möglichkeit. Und da sind wir schon beim letzten Punkt der Bewertungsmatrix, der Sicherheit. Das Riso Müller Transporter ist sehr einfach zu fahren. Das ist der große Vorteil, dass wir hier diese ausgewogene Sitzposition haben. Da fühlen sich Menschen in verschiedensten Größen wohl. Man kann es leicht für sich selber einstellen und somit auch sicher im Alltag bewegen. Bei der Bremse ist es so, dass die nicht über einen ausreichend hinwegkommt. Gerade für den Einsatzzweck finde ich sie etwas unterdimensioniert. Nicht unbedingt von der Scheibengröße, die ist Standard in diesem Bereich der Cargo Bikes, aber diese Tektro Auriga Bremse, das ist halt eine Zweikolbenbremse vorne und hinten und hat längst nicht die Bremspower oder die Bissigkeit einer Magura MT5 oder der TRP C2.3, die man bei den etwas teureren Cargo Bikes von Riso Müller und auch bei vielen anderen eben findet. Der Bremshebel, der ist lang genug, der lässt sich gut greifen, auch wenn man weniger große Hände hat als ich jetzt zum Beispiel, aber man muss schon mehr mehr Handkraft aufbringen, um das Rad sicher zum Stehen zu kommen. Es funktioniert zuverlässig, aber die Bremse vermittelt nicht so viel Vertrauen, wie das bei anderen Lastenrädern der Fall ist. Bei der Beleuchtung ist es so, dass Riso Müller hier auf einen Hermanns-Scheinwerfer setzt. Der ist insgesamt in Ordnung. Der strahlt ausreichend hell, er strahlt ausreichend weit, aber setzt auch keine neuen Maßstäbe. Hinten bei der Rückleuchte ist es so, dass mit dem Gepäckträger ihr eine deutlich bessere Rückleuchte bekommt, als wenn ihr nicht den Gepäckträger nehmt. Auf Fernlicht und Bremslicht muss man beim Transporter verzichten. Bei den Reflektoren ist es so, dass Riso Müller alles dran gebaut hat, was der Gesetzgeber verlangt. Und hier auf der Rückseite der Box gibt es dann links und rechts nochmal zwei Reflektoren, die die Breite kennzeichnen. Und was ich auch cool finde, hier diese Paspellierung an dem Regenverdeck, die ist komplett reflektierend und wird dann auch im Dunkeln, wenn es angeleuchtet wird, nochmal besser gesehen. Bei der Sicherheit für die kleinen Passagiere haben wir eine gute Ausgangssituation mit der breiten Sitzbank, den hohen Rückenlehnen und den guten Gurten, die über die Schulter geführt werden und nicht abrutschen können. Das hat uns insgesamt gut gefallen. Auch die Box ist so gestaltet, dass die Kinder hier nochmal einen zusätzlichen Schutz haben und das Kunststoffmaterial ist auch stabil genug, um den ein oder anderen Stoß gut zu verkraften. Hier bei der Tür, da ist vielleicht ein bisschen mehr Bewegung drin als auf der Nicht-Türseite, aber auch das ist so konstruiert, dass die nicht einfach aufspringen kann, sondern sicher geschlossen bleibt. Also bei der Sicherheit für die kleinen Passagiere gibt es wenig auszusetzen, nur diese Linie hier unten, die ist halt verhältnismäßig niedrig. Das waren jetzt alle Punkte aus der Radelbande Bewertungsmatrix, aber für wen ist es jetzt am besten geeignet? Das Transporter 65 ist das günstigste Long John im Portfolio von Riso Müller, bietet aber gleichzeitig am meisten, um den Alltag so einfach wie möglich zu gestalten. Eine geräumige, breite Box, die sehr variabel einsetzbar ist, diese Tür, ein tolles Regenverdeck und selbst wenn die Kinder dann irgendwann zu groß werden für dieses Lastenrad, ist es dann nicht plötzlich nutzlos, sondern lässt sich einfach umbauen auf einen anderen Nutzungszweck, für einen Hund zum Beispiel. Und das macht das in dem Portfolio von Riso Müller und auch im Hinblick auf viele andere Familienräder ziemlich einzigartig. Wenn ihr also nach einem Rad sucht, mit dem ihr den Alltag mit euren Kindern bestreiten könnt, bis zu 2 Kindern natürlich, dann können wir das definitiv empfehlen. Und auch für Gewerbetreibende ist es durch die vielen Boxoptionen wahrscheinlich eine gute Wahl, wenn ihr mit den genannten Kompromissen leben könnt. Wenn ihr also euch für das Rad interessiert, dann würden wir definitiv empfehlen, eine Probefahrt beim örtlichen Händler zu machen und dann auch möglichst beladen und das mal auszuprobieren, wie das bergauf und bergab mit dem Anfahren und bei starken Bremsungen für euch ist. Habt ihr jetzt Fragen oder Anmerkungen zum Riso Müller Transporter 65? Dann schreibt sie mal unten in die Kommentare. Sagt auch mal, ob es
euer aktuelles Lastenrad ersetzen könnte oder eventuell sogar euer zukünftiges Lastenrad ist. Lasst einen Daumen nach oben da, wenn euch das Video gefällt und wenn ihr dabei sein wollt, wenn die Radelbande das nächste Mal auf Tour ist, dann abonniert den Kanal. Tschüss, bis dann.